Es gibt keine Stationen, wir bleiben in den Regen. Und die Stille, die unsere laute Welt umgibt. Die Unendlichkeit der Sterne, dazu nichts als weite Ferne. Und was einen, was für Möglichkeiten gibt. So ließ ich alles stehen und liegen, sagte Tschau Stabilität. Und machte mich mit Abenteuerlust und Nervurchs auf den Weg. Denn da steht der große Wagen, in den setz ich mich jetzt rein. Stress und Zeit hoch hinter mir, macht gut, ich hau mal rein.